السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. इस वक्त मैं Ich werde heute einige Ereignisse, die Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu genannt und erzählt hat, heute präsentieren, und es geht um den verheißenen Messias al-Islam und um seine Gefährten. Am 9. Februar 1908, unter dieser Überschrift, gibt es eine Offenbarung im Tazkira, und es gibt 8 Offenbarungen, und eine dieser Offenbarungen lautet: Töte nicht Zainab. Diese Erläuterung, die Erläuterung dieser Offenbarung hat Hazrat Muslim an einer Stelle gemacht und gesagt, dass zu Beginn von 1908 Hafiz Ahmadullah Sahib, der verstorben war, 2 Töchter hatte, und die ältere hieß Zainab und die zweite hieß Kulsum, und sie sollten verheiratet werden, und über Zainab gab es auch Wünsche von einigen Menschen, von einigen anderen Menschen, und der verheißene Messias al-Islam ließ ihre Hochzeit mit Abdurrahman Misri nicht zu und sagte, dass das nicht gut wäre, wenn sie dort heiratet. Aber der verheißene Messias al-Islam bestand nicht darauf, er hatte nicht die Gewohnheit, dass er mit Nachdruck so etwas sagte, sondern tat nur seinen Unmut darüber kund. Und in diesen Tagen erhielt der verheißene Messias al-Islam die Offenbarung: La taqtulu Zainab, zerstöre und töte nicht Zainab. Hafiz Ahmadullah Sahib Marhum wollte die andere Person nicht für ihre Tochter haben, und er dachte, dass mit dieser Offenbarung gemeint ist, dass der Ratschlag des verheißenen Messias al-Islam nicht richtig ist und er also diese Hochzeit mit Misri Sahib machen soll. Und er dachte, dass die Offenbarung den Ratschlag des verheißenen Messias al-Islam als falsch oder als gefährlich darstellen würde, und dass das quasi Gott nicht gefallen hätte, sondern dass andere Richter, wogegen der verheißene Messias al-Islam war, das richtige Richter sei. Und er ließ seine Tochter dann mit Abdurrahman Misri Sahib heiraten, vermählte sie mit ihm, und diese Offenbarung, die am 9. Februar 1908 kam, und am 17. Februar 1908 wurde das Nikah von Misri Sahib mit Zainab verlesen,
und das wurde historisch aufbewahrt. Also Muslim Anhu sagt, es wurde aufbewahrt historisch, weil das Nikah von Misri Sahib zusammen mit zwei anderen Nikahs am selben Tag stattfand, nämlich an dem Tag, als Mubaraka Begum, die Schwester von Muslim berichtet, unsere Schwester heiratete am selben Tag und es gab die Nikah-Zeremonie am selben Tag. Das heißt, Allah hatte ihm eigentlich offenbart, dass du den Ratschlag des verheißenen Messias befolgen sollst, sonst wird es eine Zerstörung für deine Tochter sein. Wenn du dies nicht tust, du würdest sie quasi töten. Doch der verheißene Messias Islam hatte diese Offenbarung und der Vater des Mädchens verstand dies falsch und Allah wollte, dass diese Fitna nicht stattfindet, oder Allah gab dieses Zeichen, dass diese Fitna stattfinden würde. Und du sollst deine Tochter nicht mit ihm vermählen, mit Misri, der einen Unfrieden stiften wird. Und du sollst dem verheißenen Messias Islam gehorchen. Und es gibt auch Beweise, dass der verheißene Messias Islam, also Muslim sagt, dass es gibt auch Beweise, dass der verheißene Messias Islam genau denselben Ratschlag an Ahmadullah Sahib gab. Als Misri Sahib dann sich von der Jamaat entfernte, sich von der Jamaat abschnitt, also Muslim sagt, dass Pir Mansur Ahmad Sahib mir sagte, dass der verheißene Messias Islam dem Hafiz Ahmadullah Sahib ganz klar und deutlich gesagt hatte, dass du deine Tochter nicht mit Sheikh Abdurrahman Sahib vermählen sollst. Aber Hafiz Sahib gehorchte nicht und vermählte seine Tochter mit ihm und Pir Mansur Sahib sagt, dass er sehr wütend war darüber. Und Pir Mansur Sahib sagt, ich ging zum verheißenen Messias und sagte, Huzur, Sie sind ein Gesandter Gottes. Sie sind ein Gesandter Gottes und Allahs Gebot ist, dass wenn ein Gesandter etwas sagt, dann sollten die Gläubigen gehorchen. Aber Hafiz Ahmadullah Sahib hat Ungehorsam geleistet. Der verheißene Messias sagte, das, was Sie gesagt haben, ist richtig, aber in solchen Fällen möchte ich mich nicht einmischen. Also Muslim sagt, als ich dieses Ereignis erfuhr, hatte ich überhaupt keinen Zweifel daran, aber da dies nur eine einzelne Überlieferung war, hatte ich eine Sorge, ob es auch andere Zeugen gibt, dass dies alles so passiert ist, wie es beschrieben wurde, der ganze Hintergrund, nämlich dass Misri Sahib die Jamaat verließ und so weiter. Also Muslim wollte das weiter untersuchen, was da passiert war. Und Muslim sagt, es ist die Allmacht Gottes, dass am nächsten Tag ich einen Brief erhielt, nämlich von Munshi Qudratullah Sahib Sanori. Und er schrieb dort, dass im Jahre 1915, als ich nach Qadian ging, wollte ich den Heiligen Koran von einem Freund lernen. Und ich ging zu Hafiz Ahmadullah Sahib und versuchte von ihm den Koran zu lernen. Eines Tages sagte er zu mir, der verheißene Messias Islam hatte mich angeraten, mit jemand anderem meine Tochter Zainab zu vermählen, aber in diesen Tagen hatte er diese Offenbarung bekommen, La taqtulu Zainab, töte nicht Zainab, und ich habe fälschlicherweise gedacht, sagte er, dass der verheißene Messias Islam, dass sein Ratschlag nicht richtig ist, und ich vermählte meine Tochter mit Sheikh Misri Sahib, aber heute sehen wir, dass Sheikh Misri mich nervt, und das sagte sein Schwiegervater ihm. Sheikh Misri nervt mich und er fügt mir Leid zu, und ich bin der Überzeugung, dass der verheißene Messias Islam, dass ich ihm nicht gehorcht habe und dass das das Resultat ist. Also ein Muslim sagt, ich kann mich daran erinnern, dass einmal in der Ära des ersten Kalifen Sheikh Misri Sahib im Bazar seinen Schwiegervater sogar schlug. Und der erste Kalif war sehr zornig auf Sheikh Misri Sahib und ich bat dem ersten Kalifen, ihm zu verzeihen. Das heißt, diese Offenbarung bedeutete, du sollst nicht deine Tochter mit Sheikh Misri vermählen, denn sonst wird auch sein Glaube zerstört werden, ihr Glaube zerstört werden. Und sowohl Sheikh Misri Sahib als auch Zainab verloren ihren Glauben dadurch.
Vielleicht wissen viele nicht über Misri Sahib Bescheid. Das ist auch eine Sache, eine Geschichte, die wichtig ist. Wer war Misri Sahib und was geschah? Deswegen möchte ich auch dies erläutern. Sheikh Abdurrahman Misri Sahib hatte an der Hand des verheißenen Messias al-Islam das Bait gemacht. Er war ein sehr gebildeter Mensch und er ging nach Ägypten. Und der verheißene Messias al-Islam und also Muslim und Chaudhry Nasrullah Khan Sahib trugen die Kosten für seine Reise nach Ägypten. Und er hatte viele Vorteile genossen in Ägypten und er wurde dann Sheikh Misri genannt danach, nämlich der Sheikh aus Ägypten. Und es passierte aber, dass eine Zeit kam, wie ich eben angedeutet habe, dass Hazrat Muslim dass er sich nicht ihm anschloss, Hazrat Muslim und er anfing gegen ihn zu reden und er wollte eine Fitna in der Jamaat gründen, aber Allah bewahrte und beschützte die Jamaat vor dem Unfrieden und vor der Fitna auf großartige Weise. Es gab Individuen, die auch Offenbarungen erhielten über Sheikh Misri Sahib, was sein Zustand ist. Und der Rang von Misri Sahib in der Jamaat kann man sehen daran, dass das Muslim selber sagt, dass jemand mir aus Afrika einen Brief schrieb, dass dadurch, dass Misri Sahib die Jamaat verlassen hat, bin ich sehr besorgt. Und er sagt, dass solche großartigen Menschen ihren Glauben verlieren und was ist dann mit unserem Glauben? Was passiert mit unserem Glauben? Und Hazrat Muslim Maud sagt, ich antwortete ihm, dass die Höhe des Ranges allein die Aufgabe Gottes ist, zu beurteilen, wer welchen Rang hat. Es ist nicht ihre Aufgabe zu schauen, wer welchen Rang hat. Und wir sehen auf praktische Weise, dass er sich von der Jamaat entfernt hat, den sie als großartig erachteten. Das beweist, dass sie ein Großartiger sind, weil sie in der Jamaat sind und er nicht großartig ist, weil er nicht mehr in der Jamaat ist. Das antwortete Muslim Maud ihm. Solange Misri Sahib in der Jamaat war, galt er als eine sehr bedeutende Persönlichkeit. Und heute sehen wir, dass er überhaupt keine Bedeutung mehr hat. Während dieses Unfriedens und nachdem er die Jamaat verließ und Unstimmigkeiten hatte, hatte Misri Sahib selbst durch diese Offenbarung La Taqtul Husaina sich selber offenbart. Also Muslim Maud sagt, dass das bedeutet, dass genauso wie als das Muslim Maud diese Offenbarung erläuterte und auch die Jamaat-Mitglieder ihm das sagten, sagte er selber, also Misri Sahib sagte selber, dass warum seine Ehefrau mitgezogen wird hier. Und das ist der Grund, weshalb ich diese Offenbarung erläutern möchte, die also Muslim dann auch genannt hat. Wie diese Offenbarung in Erfüllung ging. Also Muslim sagt weiterhin, schaut, wie großartig diese Prophezeiung ist, die selbst Misri Sahib auch genannt hat. Wir sehen also, dass seine Frau wusste, dass es eine solche Offenbarung gab und der Vater wusste, dass dies für ihre Tochter war und also Muslim Maud sagt, auch Misri Sahib musste dies akzeptieren und das, was wir hätten viel später analysieren müssen, hat er selber getan. Also Muslim Maud gibt es Beispiel, genauso wie das Gleichnis eines Menschen, der ein Messer hervorbrachte, um eine Ziege zu schlachten, aber er vergaß, wo er dieses Messer hingelegt hatte und dieses Messer wurde durch das Spiel der Kinder vergraben. Er suchte nach diesem Messer, aber er fand dieses Messer nicht. Er stand verwundert da, bis die Ziege dann auf dieses Messer einschlug mit ihren Hufen und er dieses Messer sah und sofort die Ziege schlachtete.
Und seitdem gibt es dieses Gleichnis oder diese Geschichte, dass ein Mensch selber durch seine eigenen Hände sein Verderbnis hervorbringt und ruft. Und das ist genauso wie eine Ziege, die ihr Messer hervorbrachte, mit dem sie geschlachtet wurde. Also Muslim radhiyallahu anhu schloss daraus, und das ist eine offensichtliche Schlussfolgerung, dass wenn Hafiz Sahib, also dem verheißenen Messias Islam, gehorcht hätte und seine Tochter Zainab nicht mit Misri Sahib vermählt hätte, hätte sie ihren Glauben nicht verloren. Man sollte also den Worten des Gesandten Folge leisten, und das ist die Aufgabe der Gläubigen, und man sollte versuchen zu verstehen und nicht selber Interpretationen hervorbringen und Erklärungen hervorbringen, sondern man sollte wörtlich dem folgen, was der Gesandte Gottes sagt, dann kann man auch seinen Glauben nicht verlieren. Genauso bringt der Muslim noch ein weiteres Beispiel und sagt, dass Maulvi Muhammad Ahsan Sahib ein sehr ungeduldiger Mensch war, und einmal ging der verheißene Messias des Islams spazieren nach Basrama, und er sagte während seines Spaziergangs, dass das Wort Gottes und das Wort des Menschen einen großen Unterschied aufweisen. Der verheißene Messias des Islam zitierte eine Offenbarung von ihm und sagte, das ist eine Offenbarung, und demgegenüber gibt es auch das Wort von Hariri, welcher ein bedeutender Schriftsteller war. Maulvi Muhammad Ahsan Sahib hörte diese Sache nicht ganz und dachte, dass dieses Ilham von Hariri ist, diese Offenbarung von Hariri ist. Und er sagte, das ist völlig absurd. Aber als der verheißene Messias sagte, dass dies das Wort Gottes ist, sagte Maulvi Sahib, Subhanallah, wie schön diese Worte sind. Man sollte also nicht voreilig eine Meinung bilden über etwas. Und dann erzählte der Muslim auch, dass heute in jedem Lande der verheißene Messias Islam bekannt ist. Und er erzählte ein eigenes. Also Muslim sagt, dass ein Sikh zu mir kam und sagte, dass ihr Onkel Mirza Ghulam Qadir Sahib, also der Bruder von dem verheißenen Messias, doch sehr berühmt war und ein großer Inhaber eines Amtes war. Aber Mirza Ghulam Ahmad Sahib kannte man nicht. Ihn kannte niemand. Der Sikh sagte, mein Vater ging zu Mirza Ghulam Murtaza Sahib, also dem Vater des verheißenen Messias Islam, und sagte, ich habe gehört, dass Sie noch einen zweiten Sohn haben. Wo ist er? Er antwortete, er ist die ganze Zeit in der Moschee und liest den Heiligen Koran, und ich sorge mich sehr um ihn, dass er nichts macht, außer zu beten und Koran zu lesen. Wie wird er sich ernähren? Geh zu ihm und sag dass er auch sich um seine weltlichen Angelegenheiten kümmern soll. Ich möchte, dass er einen Job macht, aber wenn ich ihm einen Job organisiere, dann weigert er sich, diesen anzunehmen. Und der Sikh sagt, dass mein Vater zu ihm hinging und ihm diese Ermahnung seines Vaters überbrachte, und er antwortete, der verheißene Messias Islam, Hazrat Masih Maud Islam antwortete, mein Vater sorgt sich um mich, ich möchte aber nichts mit der Welt zu tun haben, mit den Jobs dieser Welt zu tun haben. Gehen Sie zu meinem Vater und sagen Sie ihm, ich bin der Angestellter dessen, der mich angestellt hat, und ich möchte nicht ein Angestellter eines Menschen sein. Also Muslim Maud sagt, dass dieser Sikh eine große Auswirkungen auf den Sikh diese Worte hatten, und er immer in Tränen kam, als er darüber berichtete. Und also Muslim Maud sagt, er kam einmal in der kleinen Moschee zu mir und fing an, schluchzend zu weinen, und ich fragte, was los sei. Er sagte, heute wurde mir ein Leid zugefügt. Ich ging zum Bahishti Maqbara, und als ich das Grab des weißen Messias besuchen wollte und eine Niederwerfung machen wollte, kam ein Ahmadi und hinderte mich daran, obwohl ich einen anderen Glauben habe als er. Wenn die Ahmadis keine Niederwerfung vor den Gräbern machen, dann sollen sie es nicht tun, aber ich möchte dies tun, ich bin Sikh, warum hat der Ahmadi mich daran gehindert? Also Muslim sagt, dass der verheißene Messias Islam ein sehr unbekannter Mensch war, und die Leute, die ihn kannten,
hatten eine riesen Auswirkung auf ihn, dass, obwohl sie nicht Muslime waren, wollten sie nach dem Tode des verheißenen Messias zu seinem Grabe gehen. Die Nicht-Muslime. Also Muslim Maud sagt, dass Maulvi Muhammad Hussain Batalvi Sahib ein Freund des verheißenen Messias war und nach dem Anspruch des verheißenen Messias sagte, ich habe diesen Menschen hervorgebracht und ich werde ihn stürzen. Aber Allah vernichtete seinen Namen von Maulvi Muhammad Hussain, aber der Name des verheißenen Messias wurde in der Welt verbreitet. Also Muslim Maud sagt, dass ein Sohn von Maulvi Muhammad Hussain zum Arya wurde, zum Hindu wurde. Und also Muslim Maud sagt, ich lud ihn nach Qadian ein und machte ihn und ließ ihn wieder zum Islam konvertieren. Maulvi Muhammad Hussain Sahib schrieb mir auch einen Brief der Dankbarkeit deswegen. Und während der Khilafat Thaniya, des zweiten Khilafat, gab es inneren und äußeren Unfrieden. Und also Muslim Maud sagt, seit dem verheißenen Messias gibt es das Bestreben, die Jamaat zu unterdrücken, und auch heute sehen wir dies, aber durch die Segnung Gottes schreitet die Jamaat immer voran. Und also Muslim Maud sagte, dass die Jamaat ihren Rang erlangt hat, indem sie durch Dornen gegangen ist. Und das zeigt, dass die Segnung Gottes immer mit der Jamaat ist und war. Aber um diese Segnungen zu verewigen, muss die Jamaat sich stets um Gebete kümmern. Wenn wir immer beten, dann werden wir sowohl die gegenwärtigen als auch die künftigen Schwierigkeiten meistern, inshallah. Also Maulvi Abdul Karim Sahib radiyallahu ta'ala anhu und seine Opferbereitschaft nennt er Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu und sagt, dass der erste Kalif radiyallahu ta'ala anhu von Gott eine hoch angesehene Stellung gab und einen Job gab, und als er diese ablegte, fing er an, in seinem Lande zu dienen. In Bhera Sila Sargoda ist ein Haus, wo es große Landwirte gibt, und die meisten waren ihm sehr nah, und er konnte dort eine großartige Anstellung oder einen großartigen Verdienst machen. Aber er ging nach Qadian, um den verheißenen Messias zu treffen, und nachdem er nach einigen Tagen beschloss, zurückzugehen, sagte der verheißene Messias, Sie haben die Welt gesehen, jetzt sollten Sie hier bleiben. Er gehorchte so, dass er nicht einmal zurückging, um seine Sachen aus dem Hause zu holen, sondern jemanden schickte, der ihm seine Sachen holte. Und er ging gar nicht zurück. Und hier gab es überhaupt keine ihm ebenbürtige Stellung, aber trotzdem kamen Kranke zu ihm, und auf irgendeine Art und Weise hatte er immer die Möglichkeit zu verdienen. Aber Maulvi Abdul Karim Sahib hat eine Opferbereitschaft, wo er überhaupt keine Möglichkeit hatte, Geld zu verdienen. Er konnte nicht erwarten, dass jemand ihm Einkommen oder ein Stipendium gab. Es gab kein Mittel des Einkommens, aber er gehorchte dem verheißenen Messias und arbeitet als Sekretär für den verheißenen Messias. Und Muslim Maud sagt, heute arbeiten viele Institutionen der Jamaat. Das alles tat er selber alleine, Maulvi Abdul Karim Sahib, obwohl er überhaupt kein Einkommen hatte. Und das ist wie sein Leben in einer wilden Wüste und Düsternis zu widmen. Das sollten die Waqfine Zindagi auch beachten. Das sind die Vorbilder unserer Besurgs, und man sollte darüber nachdenken. Und die Liebe von Maulvi Abdul Karim Sahib zum verheißenen Messias darüber sagt also Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu, dass Maulvi Abdul Karim Sahib eine besondere Bindung zum verheißenen Messias hatte und er ihn so liebte, dass dies nur jene verstehen können, die diese Zeit gesehen haben. All andere Menschen können nicht einmal darüber nachdenken. Er verstarb
Also Muslim Maud sagt, er verstarb zu einer Zeit, als ich 16 Jahre alt war. Und ich habe seine Liebe gespürt, als ich 12, 13 Jahre alt war, als Kind. Aber trotzdem habe ich eine solche Erinnerung daran, dass ich zwei Sachen niemals vergessen kann. Einmal, wie er Wasser trank und einmal, wie er den verheißenen Messias al-Islam liebte. Er liebte das kalte Wasser und liebte kaltes Wasser zu trinken. Und man hörte einen besonderen Ton, als er dieses Wasser trank, als ob Gott ihm das Paradies geben würde. Und er sagte immer Alhamdulillah, Alhamdulillah. Also Muslim Maud sagt, dass das Wasser von diesem Brunnen in Masjid al-Aqsa sehr berühmt ist. Heute kümmert sich niemand darum, sagt das Muslim Maud, aber es war sehr berühmt und er sagte immer, holt mir Wasser von dort. Und wenn der verheißene Messias al-Islam anwesend war, war es anders, aber sonst wartete er an den Treppen und trank das Wasser. Und zum Zweiten sagt der Muslim Maud, ist, dass als er in Gegenwart des verheißenen Messias al-Islam saß, sah es so aus, als ob seine Augen von dem verheißenen Messias al-Islam etwas suchen und essen würden. Und es gab einen Garten an Liebe, der in seinen Augen und in seinem Gesicht blühte und Licht erblühte dort. Und er hörte sich die Aussagen des verheißenen Messias al-Islam an in Liebe und es war eine besondere Atmosphäre, wie er dies tat. Und also Muslim Maud sagt, wenn ich das in einer ähnlichen Art gesehen habe, dann bei Hafiz Roshan Ali Sahib. Maulvi Abdul Karim Sahib Marhum hatte eine besondere Liebe zum verheißenen Messias al-Islam und der verheißene Messias al-Islam liebte ihn genauso. Die Art und Weise des verheißenen Messias al-Islam war, dass er nach dem Maghrib-Gebet immer sitzen blieb, um etwas zu sagen. Aber nach dem Tod von Hazrat Maulvi Sahib tat er dies nicht mehr. Jemand fragte, Huzur, warum sitzen Sie nicht mehr bei uns? Also der verheißene Messias al-Islam sagte, ich habe Schmerzen, wenn ich sehe, dass der Platz von Maulvi Abdul Karim Sahib leer ist. Obwohl es niemand anderen gab als den verheißenen Messias al-Islam, der von der Lebendigkeit Gottes überzeugt war, aber so groß war die Liebe zu Abdul Karim Sahib. Also Muslim Maud sagt, dass einmal in Qadian eine Person über Hazrat Maulvi Abdul Karim Sahib Marhum etwas Falsches sagte und Schimpfworte sagte und die Leute fingen an, auf ihn einzuschlagen und er war aber sehr stur und sagte die ganze Zeit, ich werde das wiederholen, ich werde dies wiederholen. Die Menschen schlugen auf ihn ein und dieser Streit entfachte. Also Muslim Maud sagt, wir waren klein. Das war für uns wie ein Theater, das stattfand und die Leute schlugen auf ihn ein und bis sie nicht mehr konnten und er sagte, ich werde dies weiter sagen. Ein Nicht-Ahmadi Ringer war damals in Qadian und wollte sich behandeln lassen bei dem ersten Kalifen. Als er dies hörte, dachte er, dass das vielleicht eine Sache großen Lohns sei und er sich auch daran beteiligen soll. Er ging dorthin und schlug. Er wusste gar nicht, was passiert war. Er hob ihn auf und schlug ihn auf die Erde ein. Aber er war sehr stur und sagte, ich werde immer noch weiter dies sagen. Also Muslim Maud sagt, für uns war das wie ein Theater, das dort stattfand. Und als der verheißene Messias davon erfuhr, war er sehr zornig und sagte, ist das etwa unsere Lehre? Der verheißene Messias sagte, schaut, die Leute wollen uns beschimpfen. Aber was passiert denn mit uns, wenn er auch Maulvi Abdul Karim Sahib beschimpft hat? Was ist denn dann los? Was ist denn passiert? Also Muslim Maud sagt, unser Nana Mir Nasir Nawab Sahib, als er dies sah, ging er dorthin
und hielt die Menschen auf und sagte, was macht ihr für absurde Sachen, warum schlägt ihr ihn? Warum schlagt ihr ihn? Aber als er dabei war, dies zu sagen, beschimpfte dieser Mensch wieder Maulvi Abdul Karim Sahib. Daraufhin schlug auch Mir Sahib auf ihn zwei Mal und gab ihm eine Ohrfeige. Und also Muslim sagt, manchmal passiert dies auch, die Sachen, die absurd sind, und nur weil andere das machen, machen alle mit und wollen alle mitmachen. Aber trotzdem sollten wir unsere Gefühle in Zaum halten. Der verheißene Messias al-Islam, es gab einen Gefährten, Munshi Ruri Khan Sahib, der auch den verheißenen Messias al-Islam sehr liebte, und Muslim Maud sagt, er liebte den verheißenen Messias al-Islam sehr. Er kam aus Kapurthala und über die Aufrichtigkeit der Menschen von Kapurthala sagte der verheißene Messias al-Islam berichtete er so oft, dass er sogar einen Brief schrieb, die Jamaat dort aufbewahrt hat, dass diese Jamaat eine solche Aufrichtigkeit an den Tag gelegt hat, dass sie im Paradies bei mir sein werden. Und sie baten den verheißenen Messias al-Islam, Hazur, kommen Sie nach Kapurthala. Und der verheißene Messias al-Islam hatte versprochen, dass er kommen wird, wenn er konnte. Einmal konnte er nicht Bescheid geben und ging ohne Bescheid zu geben, ging er in Richtung Kapurthala, und als er Kapurthala erreichte am Bahnhof, gab es einen Gegner, der den verheißenen Messias al-Islam erkannte, und er war ein Gegner, aber Munshi Ruri Sahib sagt, dass wir an dem Geschäft saßen und dort beschäftigt waren und er kam zu uns und sagte, Mirza Sahib ist gekommen, und er sagt, ich ging ohne Pagadi und ohne Schuhe, lief ich zum Bahnhof, und dann dachte ich, das kann doch nicht sein, dass der verheißene Messias al-Islam zu uns kommt, und das ist ein Gegner, der uns dies sagt. Er hat das bestimmt gesagt, um uns eine falsche Hoffnung zu machen, und Munshi Sahib sagt, ich fing an, mit ihm zornig zu sein und zu sagen, dass du ein Lügner bist und du möchtest uns verspotten. Aber dann dachte ich wieder, vielleicht stimmt es doch, und ich rannte wieder dorthin, und dann dachte ich wieder, dass dies nicht sein kann, und ich ging wieder zu ihm. Und er sagte, beleidige mich nicht, ich kann mit dir gehen. Und wir gingen dorthin. Er sagt, mal rannte er, mal blieb er stehen, und ich ging voran, und dann sah ich vorne, dass der verheißene Messias al-Islam dort von vorne kam. Und das ist eine Liebe, die zu Verrücktheit führt, und wie zwei Verrückte, die sich lieben, als ob man nicht wahrhaben kann, dass der verheißene Messias zu uns kommt. Als der verheißene Messias al-Islam verstarb, kam Munshi Ruri Khan Sahib nach Qadian, und er sagte zu mir, dass ich sie treffen möchte. Ich kam heraus und sah, dass er 2 oder 3 Goldstücke hatte, und er sagte, geben Sie dies Ammajan, also Ammajan. Also Muslim sagt, entweder sagte er Ammaji oder Ammajan, irgendetwas mit Mutter, sagte er, und dann fing er an zu weinen und schluchzte und weinte so stark, dass sein Körper erzitterte und erbebte. Ich wusste, dass er an den verheißenen Messias al-Islam denken musste, aber er weinte so stark, dass ich dachte, dass vielleicht auch etwas anderes eine Rolle spielt. Er weinte 15, 20 Minuten lang oder vielleicht eine halbe Stunde, und ich fragte, was denn passiert sei. Er wollte antworten, aber konnte nicht antworten. Als er wieder den Mut fasste, sagte er, als ich das Bad machte, verdiente ich 7 Rupien. Und jetzt habe ich, um dies zu spenden, um dies dem verheißenen Messias selber zu geben, alles aufgespart. Und ich hatte alles aufgespart, damit ich nach Qadian gehen kann. Und dann gab mir Gott bessere Gelegenheiten zu verdienen. Und ich wollte diese Diamanten dem verheißenen Messias geben,
Und ich dachte, dass ich ihm Gold geben werde, welches ich kaufen werde, welches ich ihm schenken wollte. Aber als ich etwas ansammelte, war es nicht so viel. Und ich dachte, ob der verheißene Messias Islam dies annehmen würde. Und bevor ich das Geld hatte, ging ich nach Qadian und gab ihm das ganze Geld, das ich hatte. Und ich hatte 3 Pfund gesammelt und wollte dies selber dem verheißenen Messias Islam geben, aber der verheißene Messias starb. Er hatte 30 Jahre lang in dieser Sehnsucht verbracht, dass er dies dem verheißenen Messias Islam schenken würde. Aber als ihm das gegeben wurde, war der verheißene Messias Islam bereits verstorben. Als er so viel hatte, war der verheißene Messias Islam bereits verstorben. Das war die Aufrichtigkeit dieser Menschen und die Treue und die Opferbereitschaft. Es gibt einige Buchstaben des Arabischen, einige Worte des Arabischen, die Nicht-Araber nicht aussprechen können auf richtige Art und Weise. Ein Araber brachte diesen Einwand hervor während des Gesprächs und sagte, dass sie die arabischen Worte nicht richtig aussprechen. Darüber sagte Muslim dass einmal jemand zum verheißenen Messias Islam kam und der verheißene Messias Islam machte Tabligh und sagte, dass im Koran dies und jenes steht und da das Qaf für Punjabis schwer ist auszusprechen und die Leute das Qaf nicht richtig, in der Regel nicht richtig aussprechen können, sondern ein ganz normales Qaf aussprechen. Auch der verheißene Messias sagte ganz flüchtig Koran und diese Person sagte, Sie wollen ein Gesandter sein, Sie können nicht einmal Koran richtig aussprechen. Wie wollen Sie den Koran denn erklären uns? Und als er dies sagte, befand sich auch Sahibzada Abdul Latif Shahid in dieser Versammlung. Und er ging nach vorne, um auf ihn einzuschlagen. Doch der verheißene Messias Islam nahm ihn bei der Hand. Und auch Maulvi Abdul Karim Sahib Marhum saß auf der anderen Seite. Er nahm die andere Hand von Abdul Latif Shahid. Und der verheißene Messias Islam fing wieder an, Tabligh zu machen. Und dann sagte er zu Sahibzada Sahib, der verheißene Messias Islam sagte zu ihm, das ist die Waffe, die diese Menschen haben. Wenn sie diese Waffen nicht verwenden, was sollen sie sonst tun als dies? Wenn sie glauben, dass sie mit Argumenten und Wahrhaftigkeit sprechen, dann hätte Gott mich gar nicht schicken brauchen. Seine Sendung, dass ich geschickt wurde von ihm, beweist doch, dass diese Menschen überhaupt keine Wahrhaftigkeit besitzen. Sie haben diese absurden Waffen, die sie herausspielen. Und er sagte zu Sahibzada Sahib, wollen Sie, dass Sie diese Waffen nicht verwenden? Lassen Sie diese verwenden. An einer Stelle gab es auch diese Angelegenheit mit dem Buchstaben Suad. Und der Muslim hat dies auch berichtet darüber. Es gibt auch ein Audio darüber. Und vielleicht war es so, dass derselbe Zeitpunkt war über Qaf und Suad, weil das ungefähr gleiche Überlieferungen sind. Also Muslim hat selber geschrieben, dass die Araber sagen, dass niemand das dort so aussprechen kann wie wir. Und wo gibt es da noch Bedarf, etwas Einwand hervorzuheben, wenn die Araber das selber sagen, dass keiner das machen kann als sie? Und also Muslim sagt, ich versuche das Wort richtig auszusprechen, aber auch ich schaffe das nicht richtig unter den Punjabis. Ich habe dies deswegen erläutert, beides, weil Qaf und Dad, beides wurde überliefert, beide Buchstaben wurden überliefert und vor allem kennt man diese Überlieferung über das Dad und deswegen werden die Leute auch anfangen, mir zu schreiben, dass es nicht um Qaf, sondern um Dad ging. Und dann wird unnötig viel mehr Post kommen und die Menschen, die Post sehen, sind sowieso schon besorgt, dass so viel Post kommt. Deswegen habe ich das erläutert.
Über die Geduld sagte also Muslim Taranho, dass wie groß die Geduld des verheißenen Messias Islam war. Es gab solche Schimpfbriefe, die der verheißene Messias Islam erhielt. Und also Muslim sagt, ich habe solche Briefe gelesen und die sind so voller Schimpfwörter, dass das Blut, das Herz weint und das Blut kocht. Aber also Muslim sagt, er erhielt so viele Briefe, Schimpfbriefe, und ich erhalte vielleicht 4 oder 5 solche Briefe, außer die anonymen. Aber der verheißene Messias der Islam erhielt jede Woche 2, 3 solcher Briefe, und diese waren so voller Schimpfwörter und so dreckig, dass der Mensch verwundert ist. Und also Muslim sagt, einmal las ich zufällig in einem Brief, und ich las 1, 2 Briefe, als das Blut kochte. Und der verheißene Messias Islam sah dies, wie ich dies las. Und er kam zu mir und nahm diese Tüte von Briefen von mir und sagte, hör auf, diese zu lesen. Es gibt viele Tüten, die der verheißene Messias Islam voller solcher Briefe hatte, die er aufbewahrte in einem Koffer. Manchmal verbrannte er diese auch, aber diese sammelten sich wieder an. Und über diese Tüten hat der verheißene Messias Islam geschrieben, ich habe ganze Tüten von Schimpfwörtern von meinen Gegnern. Und diese sind nicht nur voller Schimpfwörter, sondern auch voller lügnerischer Ereignisse und lügnerischer Unterstellungen. Man sollte also nicht sich vor solchen Dingen fürchten, denn diese erwarten von uns, dass wir Taqwa zeigen. Wir brauchen nicht besorgt zu sein und Emotionen zu zeigen. Das Herz der Feinde ist voller Dreck, also werden sie nur Dreck hervorbringen. Aber wir sollten Gottesfurcht und Rechtschaffenheit zeigen und unsere moralischen Eigenschaften verbessern. Wenn ein Feind uns auslacht, dann sollst du diese Versammlung verlassen. Das ist das Gebot Gottes. Verlasse diese Versammlung. Also Muslim Anhu sagt, dass Allah Segnungen legt in allen Dingen, die die Gesandten betreffen. Und es ist die Aufgabe der Menschen, von diesen Segnungen zu profitieren. Man kann diese Segnungen nicht leugnen. Und auch das Vorbild des verheißenen Messias des Islam ist ein Beweis dafür. Und also Muslim sagt, ich kann mich daran erinnern, und in Al-Badr steht es auch, dass einmal der verheißene Messias des Islam nach Delhi ging, und er ging zu den Gräbern verschiedener gottesfürchtiger Menschen, um dort zu beten, Khaja Baqi Billah, Khaja Nizamuddin Qutb Awliya, Shah Waliullah Sahib, Khaja Mir Dard Sahib und Nasiruddin Sahib, Chiragh sind einige Personen, zu deren Gräbern der verheißene Messias des Islam ging, um zu beten. Und also Muslim sagt, ich erinnere mich daran, obwohl das nicht veröffentlicht wurde, aber ich kann mich daran erinnern, dass der verheißene Messias gesagt hat, dass die Herzen der Menschen von Delhi gestorben sind, und wir wollten, dass wir bei den Gräbern dieser heiligen Menschen für die Leute aus Delhi und für ihre Kinder und für diese Walis beten, damit die Herzen der Menschen von Delhi wieder lebendig werden. Und also Muslim sagt, dass er auch für diese Menschen betet und für sich selber betete und auch für andere Menschen betet an den Gräbern. Schaut, sagt der Muslim, der verheißene Messias Islam betete nicht nur für sie, diejenigen, die denken, dass man an den Gräbern nur für beten darf für die Verstorbenen. Dieses Diary zeigt, dass dies falsch ist. Denn der verheißene Messias Islam sagt, dass er auch für sich selber betete, dass Allah uns auch in unseren Zielen erfolgreich macht. Und betete auch für andere Sachen. Das ist das Tagebuch des verheißenen Messias, das in Al-Badr erschienen ist. Und das ist ein Beweis dafür. Genauso sagt der verheißene Messias in Tazkiratu Shahadatain, dass er das Ziel hatte, in Gurdaspur, bevor er nach Gurdaspur ging, dass er dieses Buch, Tazkiratu Shahadatain, zu Ende schreibt und es mitnimmt. Aber er hatte Nierenschmerzen. Und der verheißene Messias sagt, ich dachte, dass ich dies nicht schaffen würde. Und ich sagte zu meiner Ehefrau, Umm al-Mu'minin,
dass ich jetzt beten werde und Sie sollen Amin sagen. Und der verheißene Messias sagt, ich dachte an die Seele von Sahib Abdul Latif Shahid und sagte, dieser Mensch hat für dich Opfer erbracht und ich möchte für seine Ehre dieses Buch schreiben. Gib du mir die Kraft und die Gesundheit dafür. Und Muslim sagt, ich schwöre bei Gott, dass nicht einmal 6 Uhr morgens, der verheißene Messias sagt, dass nicht der Morgen angebrochen war, als ich gesund war und ich dieses Buch zu Ende schrieb. Also Muslim sagt, schaut, der verheißene Messias Islam wollte dieses Buch schreiben, noch bevor er nach Gurdaspur zu diesem Gerichtstermin ging, aber er war krank und er rief diese Seele in sein Gedächtnis eines Dieners und sagte, O Allah, schau, wie er Opfer erbrachte und ich möchte dieses Buch für ihn schreiben. Gib du mir Gesundheit durch deine Segnung. Und Allah erhörte sein Gebet. Und der verheißene Messias hat dies unter der Überschrift ein neues Wunder über Hazrat Maulvi Abdul Latif Shahid. Das ist ein Beweis dafür. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat selbst so oft gebetet. Was verboten ist, ist, dass man über einen toten Menschen nachdenkt, dass er uns etwas geben kann. Das ist falsch und verboten. Und der Islam nennt so etwas haram und verboten. Aber dass man dorthin geht und dort einen Enthusiasmus entwickeln kann oder dass man verschiedene Versprechen, die Allah einem Gesandten geleistet hat, ins Gedächtnis ruft und deswegen betet, dass du dieses Versprechen erfüllen sollst, das ist nicht nur nicht verboten, sondern eine spirituelle Wahrheit. Und es ist eine Pflicht für den Gläubigen, dass er von so etwas profitiert. Wenn wir zum Beispiel am Grab des verheißenen Messias Islam gehen und zu beten, dann können wir Gott ansprechen und sagen, O Allah, das ist jener Mensch, dem du dies und jenes versprochen hast, nämlich, dass du durch ihn den Islam lebendig machen wirst. Das war dein Versprechen, dass sein Name an allen Ecken und Enden der Welt berühmt sein würde. Erfülle dieses Versprechen. Möge Allah uns auch die Kraft geben, dass wir ein Teil von diesem Versprechen werden und die Mission des verheißenen Messias Islam erfüllen und das wahre Gesicht des Islams der Welt zeigen und selber auch sehen. Ich werde nach dem Gebet ein Janazah verrichten von Maulvi Muhammad Yusuf Sahib Derwish Marhum aus Qadian. Er ist am 22. Juli 2015 im Alter von 94 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Er war der einzige Ahmadi in seiner Familie. Er hat eine lange Zeit Hadith und Koran in der Madrasa Ahmadiyya gelehrt. Ein sehr einfacher Mensch, demütiger Mensch, der seinen Aufgaben mit Verantwortungsbewusstsein nachging. Treuer Mensch. Er war aus Zila Lahore und Zila Qasur. Er hatte in seinem Dorf die Grundschule besucht und im Jahre 1939 in einer Ahli Hadith Schule Hadith gelernt. Dort traf er einen Ahmadi und lernte die Ahmadiyyat kennen. Ging nach Qadian, um zu lernen und um zu schauen, was die Wahrheit ist, und las viel. Und im Jahre 1944 leistete er das Bait an der Hand des zweiten Kalifen ab. Und dann ging er nach Qadian, um dort zu lernen. Und während der Teilung Indiens versprach er, dass er in Qadian bleiben würde, und wurde ein Derwisch. Im Jahre 1949 hatte Hazrat Muslim gesagt, dass wir durch die Mubalirin-Klasse einige Menschen brauchen, die noch mehr lernen. Und auch er wurde dafür ausgewählt. Und 4 Jahre lang lernte er. Und im Mai 1955 wurde er als Lehrer in der Madrasa Ahmadiyya Qadian angestellt. Im November 1958 machte er Maulvi Fazal in Punjab Universität. In der Madrasa Ahmadiyya lehrte er eine lange Zeit lang.
und hatte das Senior Shahid Grade. Aber auch danach, nach seiner Rente, lehrte er weiter. Ein sehr frommer Mensch, der betete und der seine Schüler auch sehr liebevoll behandelte. Und er hatte ein großes Wissen über das Hadith und konnte dies so beibringen, dass die Schüler immer dies schnell lernen konnten. In Tarikh Ahmadiyyat Band 11 wurde er unter der Nummer 153 unter den Derwischen genannt. Er hat die Zeit des Derwischseins mit Dankbarkeit verbracht. Er war Musi. Er hat 3 Töchter und einen Sohn, einen Stiefsohn. Sein Sohn Jamil Ahmad Sahib Nasir ist ein Rechtsberater in der Jamaat und Badruddin Taab Sahib, sein Stiefsohn, ist auch in der Fazl Umar Press tätig. Aisha Begum Sahib, seine Tochter, Dr. Nasim Ahmad Sahib Hafsabadi, sie ist verheiratet mit ihm. Sie ist Principal in der Women College. Möge Allah die Ränge des Verstorbenen erhöhen und auch seinen Kindern die Kraft geben, seine guten Taten voranzubringen. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.